mal gemeinsam am Lagerfeuer zu sitzen. So magst du. Wir uns seit 6 Jahren kennen und du meinen Namen immer noch nicht aussprechen kannst. Panayotis Panapopoulos. Papapopoulos? Papatopoulos? Ja. Papatopoulos. Schau, ich kann's auch. Papadopoulos. Papatopoulos. So, Papatopoulos. Machen wir jetzt aber Musik ein bisschen? Bitte. Ich begleite dich. Das ist ein Lied, was ich geschrieben habe, das heißt Sternenschauer. Wunderbar. Meine Adrenalin ist anders.